Pass auf, mein Gröppel bleibt, oder? Net, dass der fort is. Ich weiß net, war da irgendwas mit der Feder? Aber ich sag, da hab ich ein Ding verpasst. Eine Schwester der Verzweiflung. Ich hab dich gerettet, du hast mich gehört. Ja, grad die Frage, wo waren die? Hört ihr das? Spielstand gespeichert. Das hab ich schon, hab ich, hab ich. Noch net. Wir müssen, bleib mal zu, du. Bin ich da wieder? Die letzte Schwester der Verzweiflung. Ich glaub, die is ein bissel versteckt, ha? Ja, fix. Drei Kugeln verschossen. So, pass auf, da unten war das letzte Seelentor. Von denen hab ich beide gefunden. Wie schaut's denn aus? Hat er noch was? Ja, her damit. Ah, wieder ein Schwerterlein. Sehr fix. Renn net rum, du. Bei Facelifting. In bayerischer Art und Weise. Pass auf mit meiner blöden Feder. Irgendwo war was, oder? Wenn ich mich nicht täusch. Hätt ich gemont. Kannst du das, die spinnen sie. Ja gut, los, spinn. Der meint, das kann ich stören. Pass auf, so ist er nicht die Wurp. Du rin, ha? Schwesterlein, wo bist du? Bei der Bedurin. Bei der hinten wollt ihr schon. Ja gut, das weiß ich jetzt, oder? Das haben wir schon gesäubert. Aber Kumpel, wo hab ich beigehabt? Da herum. Sehr fix. Die große Suche, gell? Er macht immer so. Bei der Munition aufgefüllt. Da muss ich speichern. Spielstand gespeichert. Da in den Warp gebrettert. Oh, der Raptor. Wie schnell bist denn du? Denkst du, schnell wie ich? So, rennt. Pass auf. Spielstand gespeichert. Wobei, da unten hab ich das erste Ding gefunden, gell? Ja, da unten kann ich auch nicht mehr finden. Im Grunde muss ich da unten grad durchsausen, oder? Hätt ich gesagt. Aber da kumm ich dann widder genau da eina, gell? Gibt keen annern Weg. Das halt der Plan is, dass ich da durch raus muss. Weil wenn ich von annern Warp raus, da kumm ich woanners raus. Das is ja doch. Der bringt die. Ja, woanners. Hey, ich sag dir eins, wenn ich die Schmetterling find, dann soll ich's offline. Weil sonst hab ich mich dumm und deppert. Spielstand gespeichert. Hört ihr das? Das muss doch irgendwo sein. Hey, fick du Pfeife. Weil drum is nix. Ich glaub, die Schwester befindet sich in dem Areal, oder? Wahrscheinlich da drum. So, das Gute is, wie gehn mir da? Liegt da en Weg? Pass auf, da links herum. Seht ihr das? Das is en Schulter. Schwesterlein, bitte da rüber. Der Ficker fressen die zusammen. Ja gut. Wie der Rambo, gell? Bei jedem Gegner en Sprengpfeil. Spielstand gespeichert. Der fickt doch keinen Sapper. Betäubungsgewehr. Gesundheitsbereich ohne. Da is Schalter. Und? Spielstand gespeichert. Ja gut, da rein kenne mir net, gell? In die Drecksuppen. Oh, super, schee, ich komm durch. Da war der Schalter. Da bin ich noch drum. Aha, hol mich hops. Verzweigt und verzwickt, tät ich sagen. Nummer 3. Haben wir da erinnert. Pass auf. Die Schwester der Verzweiflung. Treib in die Verzweiflung. Und den treib ich in den Tod. Den Deppen. Wer is der da? Den grab ich gleich nochmal. Gepflegt in die Schnauze geschossen. Und klappt er schon. Ja, Chefin, da bist du schon. Blöde Figur. Der treibt den Teufel aus. Schwester der Verzweiflung vertrieben. Alter. Ja, pass auf, meine Ziele. Erfüllt. Und das is auch erfüllt. Meine Schlüssel hab ich und die Feder hab ich. Bedeutet, fehlt mir grad noch das Totem. Grad die Frage is, wo is das Ding? Wo war das Totem? Aber theoretisch muss ich dafür das Level enden, oder? Tät ich sagen. An Levelende. Wo war das? Beziehungsweise brauch ich grad en Warp. Da war ich da herum. Heute Nacht. Schluss damit. Spielstand gespeichert. Mit der Feder. Geh mit um, oder? Dafür krieg ich dann etwas, was ich nicht brauch. Das freut mich. Pass auf, bin ich da wieder. Wie ich da einfach hin, weiß ich keine Sau, gell? Aber den brauch ich höchstwahrscheinlich. Den Talisman. Spielstand gespeichert. Pass auf, Energietotem. Des muss irgendwo sei, oder? Also rein theoretisch. Do drum war des Seelentor. Der füllt sich auf, du. Pass auf, hinten. Volle Gesundheit. Ausgang, bitte kommen. Pass auf, do war der Key. Und dann? Oh, Scheiße. Do hab ich alles gefunden, aber find den Levelausgang net. Jetzt die Vorsicht. Spielstand gespeichert. Pass auf, do drin war des mit der Feder, oder? Ja, gut. Ja, meine du. Hast du en Ausgang? Aa net, oder? Der kennt sich selber net aus. Aber do is einer. War des en Ausgang? Nein. Wobei, mein Gott, ich Depp. Do, der Ausgang. Komm hier hoch. Du musst das Totem beschützen, Turok. Ja, Baby. Net verzweifeln, ich komm schon. Okay, Finger weg doch. Bumm, einer noch. Auftrag ausgeführt. Jawohl. Neuer Cheat aktiviert. Tatsächlich. Alter. Also, ich sag, do hat Level 2 schon in sich gehabt. Pass auf, wir kennen ja die Level-4-Schlüssel einsetzen. Was brauchst denn du? Für Level 6 brauch ich sechs Schlüssel. Level 4. Aber wir könnten nochmal, wart einmal. Level 1. Wo waren die? Level 3, oder? Spielstand gespeichert. Pass auf, Level 1, oder? Aha. Und so brauch ich noch den Primagen-Schlüssel. Den kann ich mir jetzt holen. Wo der ist, das wissen wir eh schon. Oder hätt ich vielleicht durchwarpen sollen. Aber das Problem ist, dass ich weiß, wo ich hinwarpen muss. Komm, ich frag nicht. Ey, bin ich grad auf der Durchreise. Ey, Bub, ich denke zu glauben, dass ich weiß, wo der Weg ist. Der muss irgendwo da sein, oder? Da war irgendwo diese Sprungpassage. Pass auf. Talisman, wo bist denn? Der ist wieder da. Pass auf, da herum. Seht ihr, da ist er. Komm, wir töten den, wir kriegen. Primagen-Schlüssel gefunden. So, das bedeutet jetzt. Nein, Mann. Level 1 abgeschlossen, seht das? Alles gefunden. Aber den zweiten Schlüssel krieg ich erst, wenn ich die Feder hab, oder? Das heißt, das nächste Mal müssen wir dann in Level 3 durchstarten. So, nochmal, Meister, wir gehen zurück. War das ein Warp? Ich glaub, der mag mich. Da bin ich überzeugt. Alter, da ein Warp. Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Ja, Chefin, bin ich wieder da. Pass auf, mein Sohn kriegt aber nicht zweimal, schön. So, wir müssen jetzt in den Hub. Okay, Leute, dann sagen wir, wir starten dann in Level 3 durch. Wo waren die? Da rum. Hat das nicht die Sümpfe gewesen? Ich glaub schon, oder? Pass auf, den hab ich platziert. Okay, Leute, dann sagen wir, nächstes Mal machen wir dann Level 3 unsicher. Bis dann und Servus.